dies zu diesem Wort zu sagen? Welch Zeichen wird von rechter Treue mir? Denn längst bin ich vor ihm ganz schlimm befunden. Nicht als ein Spötter komme ich, Ödipus, noch von den alten Übeln eins zu schelten. Allein, wenn ihr vor sterblichen Geschlechtern nicht Scheue habt, so ehret doch die Flamme, die alles Weidende des Königs Helios. Nicht darf man unbedeckt ein solches Unheil aufzeigen, dass die Erde nicht und nicht der heilige Regen und das Licht anspricht. Geschwinde, tragt hinein in das Haus, denn denen im Geschlecht vornehmlich steht es an, zu sehen, zu hören, eingeboren Übel. Bei Göttern, da du mir das Streben aufhieltst, der Trefflichste zum Schlechtesten gekommen, gehorche mir, zu dir, zu mir nicht red ich. Was zu gewinnen bittest du so sehr? Wirf aus dem Lande mich so schnell du kannst, wo ich mit Menschen ins Gespräch nicht komme. Schon wäre es geschehen, das wisse, wollte ich nicht zuerst vom Gott erfahren, was zu tun sei. Doch schon ist ganz von ihm gesagt die Sage, dass man verderbe mich, gottlosen Vatermörder. So ward gesagt. Doch wo wir stehen im Falle, ist's besser noch zu hören, was zu tun sei. So um den Mann mühselig wollt ihr fragen? Du magst auch jetzt dem Gotte glaubig sein. Auch schreib ich es dir vor und heiße dich's. Ihr setze in den Häusern, wie du willst, den Hügel, denn du tust den deinen es mit Recht. Meinwegen halt es nicht der Mühe wert, dass mich die väterliche Stadt lebendig zum Mitbewohner habe. Sondern lass mich wohnen auf den Bergen, wo berühmt ist hier mein Kithäron, dem noch lebend Mutter und Vater mir zum Grabmal auserkoren. Dass ich durch jene sterbe, welche mich verderbt, wiewohl ich dieses weiß. Mich konnte Krankheit nicht, nichts sonst zerstören, nicht bin ich vom Tod errettet, denn zu diesem großen Übel. Doch dies mein Schicksal, geh wohin es will. Für sie, die Kinder, für die Männlichen, für mich nicht Sorge, Kreon. Sie sind Männer, das Mangel nie sie haben werden, wo sie sind im Leben. Meine mühseligen, erbarmungswerten Jungfrauen aber, denen nie leer von Speis und ohne unser einen mein Tisch war, die, was ich berührte, teilten, allzeit in allem nehme der dich an. Auch wohl erlaubst du, zu berühren sie mit Händen und das Unglück zu beweinen. Geh, o mein König, geh du aus edlem Stamm. Berühre ich sie, wird sein, als hielt ich sie. Da ich gesehen. Sag ich. Hör ich bei Göttern nicht die Lieben, wie sie um mich weinen, und erbarmend schickt sie Kreon mir, die Liebsten meiner Kinder? Habe ich nicht recht? Das hast du. Eben bringe ich sie zu dir. Ich weiß, von je war dieses deine Freude.